Kennst du das? Deine Bitcoin-Position ist fett im Plus, aber du brauchst jetzt Geld. Sofort. Für die Autoreparatur, für die Anzahlung auf eine Wohnung oder für eine andere große Sache. Dein erster Gedanke, Bitcoin verkaufen. Aber sofort schießt es dir durch den Kopf. Mist, was ist mit den Steuern? Was, wenn der Kurs danach komplett durch die Decke geht und ich den Bullrun meines Lebens verpasse? Genau dieses Dilemma, dieser Schmerz, ist einer der häufigsten Gründe, warum Leute an ihrem Kryptovermögen verzweifeln. Aber was, wenn ich dir sage, dass es einen Weg gibt, an Cash zu kommen, ohne noch nur einen einzigen Satoshi zu verkaufen? In diesem Video zeige ich dir Schritt für Schritt mit einem glasklaren Zahlenbeispiel, wie du deine Bitcoin als Sicherheit nutzt, um einen Kredit in Euro zu bekommen. Wir klären, wie das genau abläuft, was die eine alles entscheidende Kennzahl ist, die du im Schlaf kennen musst. Und ja, wir reden auch Tacheles über Risiken. Und wer das verschweigt, handelt nun grob fahrlässig. Bleib dran, wenn du verstehen willst, wie du flüssig wirst, ohne eine langfristige Bitcoin-Strategie über den Haufen zu werfen. Okay, lass uns das Ganze mal ganz einfach runterbrechen. Vergiss für einen Moment die komplexe Kryptowelt und stell dir ein klassisches Pfandleihhaus vor. Du hast eine wertvolle Uhr, brauchst aber dringend Bargeld. Du gehst zum Pfandhaus, gibst die Uhr als Sicherheit ab und bekommst dafür einen Kredit. Ganz wichtig, du verkaufst die Uhr nicht, du beleihst sie nur. Sobald du das Geld zurückzahlst, kriegst du deine Uhr wieder. Ein Bitcoin-Kredit funktioniert nach exakt demselben Prinzip, nur eben digital. Deine Bitcoin sind die wertvolle Uhr. Du hinterlegst sie auf einer spezialisierten Plattform und bekommst dafür Euro oder Dollar ausgezahlt. Der Fachbegriff, den du dazu hören wirst, ist Collateral. Das ist Englisch für Sicherheit. Deine Bitcoin sind also das Collateral für deinen Kredit. Der größte Vorteil, und das ist der Kern des Ganzen, du bleibst der wirtschaftliche Eigentümer deiner Bitcoin. Klar, sie liegen nicht direkt in deiner Wallet, aber wenn der Kurs während der Kreditlaufzeit steigt, gehört die Wertsteigerung immer noch dir. Du musst nichts verkaufen und hast trotzdem sofort Geld auf deinem Konto. Aber wie viel Geld kriegst du für deine Bitcoin? Und hier kommt der absolut wichtigste Begriff ins Spiel, den du verstehen musst, bevor du auch nur einen der weiteren Schritte machst. Es ist die Kennzahl, die über Gedeih und Verderb entscheidet. Der Loan to Value, kurz LTV. Loan to Value klingt nach Finanzkauderwelsch, ist es aber nicht. Du beschreibst nur das Verhältnis zwischen der Höhe deines Kredites und dem Wert des hinterlegten Sicherheit, meistens in Prozent. Die angegebene Spanne für den LTV liegt oft zwischen 20 und 70%, abhängig vom Anbieter und der Marktlage. Für Anfänger sind konservative Werte um die 40 bis 50%, aber eine deutlich sichere Wahl. Machen wir das an einem super einfachen Zahlenbeispiel fest. Nehmen wir an, du besitzt ein Bitcoin, bei einem zum Beispiel aktuellen Kurs 50.000 Euro. Du gehst zu einer Plattform und dein Loan to Value sind 50%. Das heißt, du kannst einen Kredit in Höhe von 50% des Wertes deiner Sicherheit aufnehmen. Die Rechnung ist also simpel. 50.000 Euro mal 50% sind 25.000 Euro. Du kannst dir also 25.000 Euro auszahlen lassen, während dein kompletter Bitcoin im Wert von 50.000 Euro als Sicherheit auf der Plattform eingefroren wird. Auf diese 25.000 Euro zahlst du Zinsen, wie bei jedem normalen Kredit auch. Am Ende der Laufzeit zahlst du die 25.000 Euro plus Zinsen zurück und bekommst deinen einen Bitcoin wieder in deine Wallet. Und jetzt kommt der Teil, der für viele wie Magie wirkt. Was passiert, wenn der Bitcoin-Kurs während der Kreditlaufzeit, sagen wir, 80.000 Euro steigt? Ganz einfach, nichts Schlechtes. Dein Bitcoin ist jetzt 80.000 Euro wert. Du zahlst immer noch deinen ursprünglichen Kredit von 25.000 Euro zurück und bekommst deinen Vermögenswert im Wert von 80.000 Euro zurück. Du hast die gesamte Wertsteigerung von 30.000 Euro also mitgenommen, obwohl du den Coin quasi aus der Hand gegeben hattest. Das ist der Grund, warum Langzeit-Hodler dieses Instrument so lieben. Du bekommst sofort Liquidität und hältst trotzdem an deinem Investment fest. Klingt fantastisch, oder?
fast schon zu gut, um wahr zu sein. Und genau deshalb müssen wir über die knallharte Kehrseite der Medaille sprechen. Der Teil, der dich dein gesamtes Investment kosten könnte, wenn du nicht aufpasst. Wir haben geklärt, was bei steigenden Kursen also passiert. Aber die wichtigste Frage des ganzen Spiels ist, was zur Hölle passiert, wenn der Bitcoin-Kurs fällt? Und hier musst du zu 100% aufmerksam sein. Bleiben wir bei unserem Beispiel. Ein Bitcoin im Wert von 50.000 Euro als Sicherheit und ein 25.000 Euro Kredit bei 50% LTV. Diese Sicherheit ist also doppelt so viel wert wie deine Schulden. Alles entspannt. Was passiert, wenn der Bitcoin-Kurs auf 40.000 Euro fällt? Ein Kredit beträgt immer noch 25.000 Euro, aber deine Sicherheit ist nur noch 40.000 Euro wert. Dein LTV hat sich also verändert. Der neue LTV ist jetzt 25.000 Euro Kredit geteilt durch 40.000 Euro Wert des Collaterals, also 62,5%. Die Plattformen haben oft feste Schwellenwerte, bei denen sie nervös werden. Nehmen wir zum Beispiel an, die Plattform bekommt bei einem LTV von 70% langsam feuchte Hände. Fällt der Kurs jetzt weiter, sagen wir auf 35.000 Euro, liegt dein LTV schon bei 71,4%. Und in diesem Moment wird ein Prozess ausgelöst, der sich Margin Call nennt. Ein Margin Call ist eine dringende Warnung der Plattform. Sie ruft dir quasi zu, hey, der Wert deiner Sicherheit ist zu stark gefallen. Das Risiko für uns als Kreditgeber wird zu hoch. Tu was. Du hast dann meist zwei Optionen. Einen Teil des Kredits zurückzahlen oder mehr Sicherheiten nachschießen. Und jetzt kommt der absolute Worst Case. Was passiert, wenn du nicht auf den Margin Call reagierst? Oder wenn der Kurs zu schnell und zu brutal abstürzt? Was? Ist das eine Warnung? Keine Zeit mehr überbleibt. Dann kommt es zur Liquidation. Und das ist das nukleare Szenario. Die Plattform verkauft dann automatisch einen Teil oder im schlimmsten Fall den gesamten Bitcoin auf dem freien Markt, um ihren Kredit abzusichern. Dein Bitcoin ist dann weg, verkauft zu einem miesen Kurs und du hast null Kontrolle darüber. Wie schützt du dich also davor? Die Antwort ist relativ simpel, aber entscheidend. Wähle von Anfang an einen niedrigen LTV. Nimm nicht die maximal möglichen 50 oder 60%. Wenn du stattdessen nur einen LTV von 25% wählst, bei 50.000 Euro Sicherheit, sind das also nur 12.500 Euro Kredit, dann hast du einen riesigen Puffer. Der Bitcoin-Kurs müsste zum Beispiel über 60% einbrechen, bevor du auch nur in die Nähe eines Margin Call kommst. Ein konservatives Risikomanagement ist hier keine Empfehlung, es ist eine Überlebensstrategie. Okay, wir hatten das Dilemma zwischen Bitcoin halten und Geld brauchen. Aber ein riesiger Teil des Dilemmas sind in Deutschland nun mal die Steuern. Wenn du Bitcoin mit Gewinn verkaufst, bevor die Haltefrist von einem Jahr rum ist, musst du diesen Gewinn mit deinem persönlichen Einkommensteuersatz versteuern. Das kann schnell zu einem dicken Batzen vom Profit wegfressen. Aber selbst nach einem Jahr wollen viele einfach nicht verkaufen, weil sie an die Zukunft von Bitcoin glauben. Und hier kommt der Clou, warum Bitcoin-Kredite steuerlich so elegant sein können. Ein Kredit ist kein Verkauf. Wenn du deine Bitcoin als Sicherheit hinterlegst, findet aus steuerlicher Sicht kein privates Veräußerungsgeschäft statt. Du überträgst zwar die Kontrolle, aber nicht das wirtschaftliche Eigentum. Das bedeutet, nach herrschender Auffassung in Deutschland, löst dieser Vorgang keine Steuern auf die Kursgewinne aus. Die einjährige Haltefrist läuft einfach weiter. Du bekommst also Cash, ohne einen steuerlichen Gewinn zu realisieren. Für viele Langzeitinvestoren ist das der eigentliche Gamechanger. Aber Achtung, ganz wichtig, ich bin kein Steuerberater und das soll auch keine Steuerberatung sein. Die Gesetze können sich immer ändern. Zudem wird es durch die EU-Richtlinie DAC 8, die in den nächsten Jahren umgesetzt wird, neue Meldepflichten für Kryptoplattformen an die Finanzämter geben. Das Finanzamt wird also transparenter sehen, was du tust. Die Grundlogik, Kredit ist kein Verkauf, sollte zwar bestehen bleiben, aber für deine individuelle Situation sprich das unbedingt mit einem Experten durch. Wie fängt man also jetzt praktisch an?
Der Prozess ist bei den meisten Anbietern ziemlich ähnlich. Erstens, Plattform auswählen. Es gibt zentralisierte Anbieter wie Ledn, ein amerikanischer Bereich, oder Firefish in der EU. Und es gibt dezentrale Protokolle wie Aave. Für Anfänger ist die zentralisierte Plattform meist einfacher zu bedienen und sie haben einen Kundensupport. Zweitens, Konto erstellen und verifizieren. Wie bei einer Bank musst du dich identifizieren, KYC, Know Your Customer. Drittens, Sicherheiten einzahlen. Du schickst deine Bitcoin von deiner Wallet an die Adresse, die dir die Plattform gegeben hat. Und hier schrillen bei jedem echten Bitcoiner zu Recht die Alarmglocken. In diesem Moment gilt der Satz: Not your keys, not your coins. Du gibst die Kontrolle ab. Das ist das Anbieterrisiko. Wenn die Plattform gehackt wird oder pleite geht, können die Coins auch weg sein. Und das ist keine Theorie. Frag mal die Kunden von Celsius oder BlockFi. Die Wahl einer etablierten, seriösen und idealerweise regulierten Plattform ist daher absolut überlebenswichtig. Firefish ist hier eine Ausnahme, weil man nicht direkt an den Anbieter schickt, sondern an eine sogenannte Escrow-Adresse. Eine Auszahlung daraus ist nur an dich nach der Kreditablösung oder an den Kreditgeber nach der Liquidation möglich. Der Anbieter kann nicht damit verschwinden oder gehackt werden. Trotz allem bleibt immer ein Restrisiko. Viertens, Kredit aufnehmen. Im Dashboard wählst du dein LTV und den Kreditbetrag. Das Geld bekommst du dann meist in Euro, Dollar oder als Stablecoin wie USDC oder USDT ausgezahlt. Und fünftens, in der Laufzeit LTV beachten und gegebenenfalls nachversichern. Dies kann gerade bei Bärenmärkten essentiell sein. Wenn dein LTV wegen starken Kursrückgängen zu stark steigt, musst du Bitcoin nachschießen, also nachversichern und deine Absicherung damit erhöhen. Somit reduzierst du den LTV wieder und verhinderst eine Liquidation. Auch eine vorzeitige Rückzahlung des Eurobetrags ist immer möglich, um den Kredit abzulösen. Der Markt ist insgesamt professioneller geworden. Es gibt bereits spezialisierte Institute und Banken in der Schweiz und den USA, um solche Dienste anzubieten. Auch in Deutschland sorgt eine neue Regulatorik wie die MiCA-Verordnung für mehr Klarheit. Bitcoin entwickelt sich also immer mehr von einem reinen Spekulationsobjekt zu einem wertvollen digitalen Sicherheitsasset. So, das war jetzt eine Menge Holz. Mich interessiert aber brennend, was ihr darüber denkt. Ist das ein Werkzeug, das ihr nutzen würdet? Oder ist euch das Risiko, die eigenen Keys aus der Hand zu geben, grundsätzlich zu hoch und ein absolutes No-Go? Was haltet ihr von dem Konzept, flüssig zu werden, ohne zu verkaufen? Haut eure Gedanken und vor allem eure Fragen gern in die Kommentare. Lasst uns darüber diskutieren. Und wenn euch dieses Video gefallen hat und geholfen hat, das Ganze besser zu verstehen, dann tut mir einen riesigen Gefallen. Lasst mir ein Like da und abonniert den Kanal, damit ihr nichts mehr verpasst. Das hilft uns unglaublich, weiterhin solchen Content für euch zu machen. Also, was nehmen wir aus der ganzen Sache nun mit? Ein Bitcoin-Kredit kann ein extrem wichtiges, mächtiges Werkzeug sein. Er löst das klassische Dilemma zwischen Hoddeln und Geld brauchen, indem er dir sofort Geld oder Cash gibt, ohne dass du deine Bitcoin verkaufen und damit steuern oder zukünftige Gewinne opfern musst. Aber es ist kein Free Lunch. Du musst die Mechaniken des Loan-to-Value, LTV, im Schlaf beherrschen und dir das Liquidationsrisiko bei fallenden Kursen immer und zu jeder Zeit bewusst sein. Wähle eine seriöse Plattform, starte mit einem niedrigen, konservativen LTV und nutze einen Kredit nur, wenn du einen klaren Plan für das Geld und vor allem für die Rückzahlung hast. Wenn du diese Regeln befolgst, kann das Beleihen deiner Bitcoin eine strategisch smarte Entscheidung sein, die dir finanzielle Flexibilität bietet, während du weiter an die Zukunft von Bitcoin teilhabst. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal auf diesem Kanal.